So, herzlich willkommen zurück. Wir haben es endlich geschafft. Durch eine List haben wir das Zeug da, die wir uns in der letzten Folge haben zugeschaut, wir waren ein bisschen heillos überfordert gewesen. Die Folge haben wir jetzt so nicht aufgenommen, weil es wäre voll langweilig gewesen. Ich bin einfach in meiner Ecke gehockt und habe zum Helikopter soll ich, hast du gesagt? Ja, aber es kommt wieder eine Einheit daher, Achtung. Zum Lastwagen, Mensch. Ja. Die sind unten, gell? Da unten sind die. Ja. Zweites Ziel da drüben. Oh, Helikopter kommt auch noch. Ah, jetzt laufen sie natürlich in die andere Richtung davor. Dann müssen wir kommen, dass ich habe jetzt. Tango getroffen. Genau, und dann haben wir das Hölle lang probiert da, aber irgendwie sind wir noch nicht ganz viel. Ich glaube, wenn wir es jetzt wieder nicht schaffen, dann weiß ich auch nicht. Ich nehme, weißt du was? Ich nehme den Karren und fahre davon. So weit, wie ich kann. Mach das, ich komme da schon, ich komme da irgendwie her. Moment, Kannst du mir den ich Vogel abschießen dann noch bitte? Probieren. Welche Richtung muss ich davon fahren? Er ist davon geflogen. Also, einfach dort am Gelben nachher musst du rausfahren. Ich habe kein Gelbes leider. Ja, und einfach der Straße nachher da. Die Unidad hat Ah, einen jetzt ist gegangen. Truck voller Medikamente konfisziert. Holen Sie ihn für Kataris Leute zurück. Da sind die Medikamente wichtig. Du tust mich unterstützen, gell? Weil jetzt fahre ich nicht gerade an mir Ich bin vorbei. dran. Ich schieße einfach alles ab, was um den Weg läuft. Oh nein. Die blockieren mich da, hey. Die blockieren mich. Scheisse. Fahr, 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 Ach, fahr. wo? Hier, nicht da. Ja, Aber ist der gut, die haben fährt- überfahren. So. Ich gebe Gas, he. Ich fahre, ich fahre, ich fahre, ich fahre. Mach mal eine Karre. Ich schaue da. Ich bin dran. Ich bin fast nur noch einen halben Kilometer. Jetzt habe ich noch Frauen überfahren. Zum Glück ist es nicht GTA hier. Ja, ist schade. Hey, ich bin schon mal mit einer. Wow, eine Hurenkurve. Oh, shit. Also ich probiere irgendwie rauszukommen hier. He? Wenn ich es schaffe. Sonst, ja, fahrst einfach. Ja, super, es kommt ein Kampfhelikopter, ich glaube, das hat doch was. Dreh sogar. Ich kann dir Ja, sagen, fahr einfach davon. Eine hure Irrfahrt im Fall. Super, ja, fahren doch gerade runter, hä? In dem Fall. Wow. Nee, Oh, nein. Scheiße, was hast du gemacht? Was? Wegen? Gar nichts. Ich bin jetzt einfach eine Abkürzung genommen mit dem Lastwagen. Ja, sonst hätten sie mich verwünscht. Also warte, ich komme zu dir rauf. Oder wo du immer bist. Ich fahre überhaupt in die richtige Richtung. Ja, wo schon. Oh nein. Oh shit. Sicher? Ja. Das ist total falsch. Das ist noch ein Kilometer von hier. Ah nein, ja, ja, ist gut. Mal schauen, vielleicht stimmt das sogar. Gut. Ich überhole mit einem Lastwagen auf einer Passstraße Auto. Das kann schon nur so, oder? Katari hier Ja, Nomad. das stimmt. Aber das ist gut. Nur X. Sorry, excuse, Entschuldigung. Bravo, mein Freund. Fahrt vorsichtig. Gang auf Weg, gang aus Weg da. Mit dem Impfstoff sind sehr zerbrechlich. Mir kommt die ganze Hure Armee. Ich komme mit voll in der Rambo irgendwie. Weißt du, was er gesagt hat? Die Ampullen mit dem Impfstoff sind sehr zerbrechlich und ich fahre da über eine halbe Hoger rein dort. Aha. Das ist gut. Das ist Ja, wie der super. Rock, Genau. wo sie die grünen Kügel haben, wo dann eine hure Sache am Boden geht, aber nie ein Kügel kaputt geht. Genau. Aber Also, wenn ich das komme jetzt die Schnur wieder stößt, ist es gerade kaputt. Genau, er hat die Schnur und dann ist es gleich kaputt und sonst kann alles mögliche passieren. Du bist 1,1 Kilometer von mir entfernt. Ja, aber ich komme jetzt ballert es gerade gerade wieder bei mir. Oh, das ist nur orange. Der Das ist ist jetzt gerade mit dem Powerglider da am Zeug rumgekommen. der geile Sieg. Da sind wir, Ja, ich yeah! probiere jetzt. Oh shit. Hast du es geschafft? Ja, fast. Ja. Hä? Ja, und jetzt. Katari hier Nomad. Ah, Das okay. Paket wurde abgeliefert. Es gehört dir. Geschafft? Danke, Kumpa. Tipptopp Ich stehe in abgeliefert. eurer Schuld. Der Impfstoff So. wird Ein bisschen Leben überdacht. retten. Jetzt muss ich mal Munition haben im Fall. Also mach das. Ja, jetzt da keine Munition, Giele. Was ist denn da los? Das ist für einen Club hier. Ich komme! Wo bist Du musst in den Himmel schauen. du? Ja, ich schaue in deine Richtung. Komm hier. Ich komme zu fliegen. Siehst du mich? Mhm. Etwa da, oder? Ja, irgendwie die, ja genau. Ein bisschen höher noch. Ich sehe dich schon fast. Sicher in der Nase rumgegangen, Trommi. Hallo, hallo! Hä? Hurenkriegerei, da haben wir gehabt. Das ist Wow! Yes, das ist cool. So Aktionen sind cool. Wow, was? So, aber ja, keine Munition da. Jetzt kenn ich mich da drin. Die Buben haben hier keine Munition. Ja, das ist aber dumm. Mhm. Gitarre spielen? Oh nein, das ist nicht Machen wir der. denn da? Wir das im Gitarre spielen, du bist das ja einer mit einer Waffe. Sollen wir da zum Helikopter rüber mal? Da nicht Helikopter, habe ich gesehen. Helikopter. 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 Ja, ist gut. Ich wähle jetzt das Missionsziel aus, ist gut. Ja, ist gut, ja. Pakataris Durchgrafen, Rebellenbewegung ich steht komme kurz wieder vor dem abholen. Haus. Wenn wir das Blatt wenden, können wir später auf seine Unterstützung zählen. Warte, ich komme grad. Ja. Soll ich mal fliegen? Ja, kannst. Ich bin noch nie geflogen. Also du weißt, was das heisst. Wenn ich noch nie bin geflogen bin, dann bin ich nicht so gut. Yeah. Wenn wir dann abspringen, komm, wir machen dann einen Stage Dive. Der Stage Ja, das Dive. wäre ein Stage Dive. Ein Stage Dive. Oh, wo ist der scheiß Helikopter? Müssen wir da zuerst noch eine halbe Hütte in die Luft jagen, oder was? Ah ja. Tatsächlich. Müssen wir uns noch den Weg freikämpfen? Ja, ein bisschen. Also, ist gut. Machen wir doch gern. Ich habe noch 12 Schüsse mit dem Scharfschützengewehr, das geht gut. Ein Drecksack weniger. Ich tue von oben ein bisschen snipen, hä? Mhm. Muss man sich ein bisschen markieren noch grad. Ja, es sind glaube ich nur zwei, so wie es aussieht. Ja, es sind nur zwei gewesen. Ah, okay. Sauber. Alles Paletti? Ich komme zu dir. Ah, du bist da schon. Ja, natürlich. Nein, viel weiter weg. Hey. Also kannst du einsteigen. Ich mach das. Ich fliege. Oh. Ja, eben, genau, jetzt kommt der, hä? Oh mein Gott. Ich hätte auch so hinten einsteigen, es wäre schlauer gewesen. Jetzt kann ich nicht mal ziehen. Kannst du nicht rutschen? Nein, eben so nicht. Aber dort vorne müssen wir sehen, hä? Ja, Siehst du mal, wie schwierig das ist? Es ist auch hure mühsam. Wie muss ich denn vorwärts fliegen? Ich einfach gegen vorne drücken mit dem linken Cursor. Ja, das ist schon für nichts. Hey. Also dem Pad, dem Joypad vorne drücken einfach. Und dann R2, dass es schneller geht. Ja, aber dann steigt er eben gleichzeitig auch noch. Also das ist ein hure Nein, Köder. aber das ist speziell. Ja. Das ist ein hure Köder. Ah, jetzt okay. Vorne zurück, vorne zurück. Gut. Checkpoint. Oh. Gerade bei der Unidad gelandet da. Scheisse. Ja. Wo bist denn du jetzt gelandet? Ja, etwa dort. Wo ist das Hure vor? Ich bin hier hinten. Warte, ich komme zu dir. Ich sehe dich, ich sehe dich. Ah, okay, da also- bin ich, hallo. Gehen wir auf die Steinchen liegen, Horte hier. Ja. Ich schicke mal meine Drohne, wenn wir noch etwas Drohne machen. fliegt. Sehe einen Unidad-Soldaten. Beim Bunker. Den bitte grad verräumen, wenn du kannst. Weil der sieht sonst keinen. Das ist jetzt keiner aussen dran, oder? Da oben drauf. Aha, das ist der. Der hat Nein, ich zwei. sehe ihn, ich sehe ihn. Sniper. Ja. Ah, ja. Was ist denn das? Ups. So eine Scheiße. Es hat ein paar hier von denen. Ziel Aber ich sehe. eliminiert. Ah, mal, da ist noch eine. Es kommt noch eine Anlage, gell, wo noch. Ja. Also einer ist mal weg. Jo. Ein Alarm gesehen, ich sonst keinen, aber es ist sicher einer. Also. Ja, ich glaube schon. Auf jeden Fall Strom, auf jeden Fall. Ich nehme den Sniper, nehme das 2, ist gut. Ja, ist gut. Wenn er mal den Kopf raus hat. Hey, Tango ist hin. ja, Ja, ich sage. er hat den Ring rausgekommen. Ja, das ist gut. Jetzt müssen wir alle, was müssen wir eigentlich jetzt zum Tor? Fliegst auf, bleib zurück. Ja, ich gehe mal irgendwie. Ich weiß nicht, ob wir so reinkommen überhaupt. Du fliegst auf, bleib zurück. Was soll jetzt das? Das ist immer kein Problem jetzt da. Das Wasser sieht schon cool aus, hä? Passt, das ist nicht schlecht gemacht, ja. So, Ah, nass ist er Drohne dann aufladen. auch. Ja, nass ist er dann auch. Sehr schön. Sehe einen Soldaten, er ist allein. Im Bunker. Nimmst du den? Ah, ich habe den Stromgenerator gefunden da hier. Nimmst du den, der einzig ist? Daher ist ein Stromgenerator, das wäre nicht schlecht. Da oben ist noch ein Sniper. He? Eins, Ziel Nummer 5. zwei. Ah, Ja, warte, das ist schon noch ein paar am den könnte ich noch heute gerade nehmen. Oh nein, der sieht da raus, Achtung! Achtung, der sieht da raus. Den musst du verräumen. Warte, einen. So, der sieht nicht mehr raus. Der Sniper nehmen, der Sniper. Warte, ich nehme ihn. Nein, shit, jetzt ist er weg. Die nächste Runde nehme ich ihn. Das zwei, das zwei. Kannst du mal gucken, ob du das Eis verwutschst? Irgendwie. Nein, ich komme nicht dran her. Das ist zu weit oben. Ah ja. Vielleicht anschleichen. Ah nein, wir müssen zuerst rein. Hä? Wir müssen zuerst rein. So, der sucht mich jetzt. Contacto establecido. Todas las unidades cúbranse y prepárense para responder fuego con fuego. Scheiße. ¡Intrusos en la zona! A todas las unidades, comiencen el ataque. So, jetzt gehe ich gerade beide verrutscht. Ich gehe einfach mal die Stromeinheit zerstören. Mach das, mach das. Dann können sie nicht mehr noch andere holen. Oh, du bist ein bisschen unter Feuer, hä? Nein, shit. Ja, ein bisschen. Eine Patrouille haben sie alarmiert. Ja, noch. Mit der Weg. Nein, so Nein, scheisse. Verdammt nochmal. Es Ja. hat mir gerade nicht gelangt. Es hat mir gerade nicht gelangt, die Stromeinheit zu zerstören. Oh shit, die kommen von hier. Scheiße, sie kommen von hier. Avisamos que los refuerzos ya vienen en camino. Únanse a ellas y destruyan al enemigo. Noch ein bisschen aushalten, ein bisschen. Noch 10 Sekunden musst du aushalten. Shit! Das hat man es gerade zum Glück nicht gesehen. Kontakt beim Lagereingang. Ah, Scheiße! Kannst du die zwei verräumen und mich holen? Ja. Pass auf, gang grad dort über das Ding, gang grad dort über das Ding. Zum Rohr rachen. Hier, da zum Rohr. Komm, ja. Genau dort, ja. Pass grad auf, sie sind glaube ich noch vor. Nicht, sie sind weitergelaufen, kannst du mich holen. Super. Ah, zum Glück. Und jetzt müssen wir zusammenbleiben, weil sonst funktioniert es wieder nicht. Ist das gut? Mhm. Mhm. Ja, danke! Juppie! Dankeschön! Merci! Tolle Sache! Yeah, so, und dann. Wow, ah, das bist du gewesen? So, jetzt können wir auch mal rein. Das ist super. Achtung, kommt da einer vor gerade. Jetzt wäre es doch so cool, wenn man könnte rutschen, am Boden entlang rutschen. Oder kommt die Fähigkeit erst noch? Ziel eliminiert. Nee, ich glaube nicht. Aber es wäre cool, ja, das ist Das es. wäre wirklich geil, ja. Y se retiraron. Es hora de terminar la búsqueda. Gut gemacht. Räumen wir auf und dann Wir wollen weiter. Leute für uns gewinnen. Da ist einfach einer sehr ruhig am Putzen. Da sind einfach Leute am Putzen, Robert. guck. Kurz Doch durch. gut. Ein bisschen aufräumen und putzen ist ja aber nicht schlecht. Sehr ruhig am Putzen. Als wäre nichts passiert. Yo, hier ist eine Waffenkiste. Ja, das ist Oh gut. yeah, sehr stark. Das ist das, was ich unbedingt muss haben. Also mal aufmunitionieren und dann mal Ausrüstung angucken. Weil ich so blöde Waffen aufgenommen vorhin, da, die passt mir nicht. Neu, Da war jetzt Residuos. Haus Residuos ist das. Das ist gut, die nehmen wir da, gerade. hä? Residuos. Dann nehmen wir heute schnell. Und Was geht ist Stegen rauf. das? Ist das rostiges Gerät. Ja, jetzt. Ah. Was ist denn jetzt los? Ja, oh jetzt. Wieso kann ich jetzt die nicht ausrüsten? Die. So, jetzt habe ich 10 Fähigkeitspunkte. Jetzt muss ich zuerst einmal Fertigkeitspunkte. Jetzt muss ich zuerst einmal gucken. Rebellenunterstützung. Soll ich da mal etwas machen? Ja, du mal, ja. Sicher nicht falsch. Nee, was ist jetzt wieder? Also die Menüführung ist, also ich weiß nicht, entweder bin ich zu blöd oder ich bin zu blöd. Vermutlich. Blöd, Neue blöd. Handfeuerwaffe, der BFF. The best friend forever. Das ist ja klar, was wir da nehmen. So, dann habe ich doch da wollen. Teile, Zieloptik. Gibt es da noch nichts Neues da? Ah, das ist neu da. Schnell. Ja gut, die bringt mir zwar nichts, weil Ah, ein Helikopter gefunden. Und wir sind da hier Soll vor ich jetzt abholen. machen, die MP5 mit Geräuschminderung nehmen, oder? Du kannst Ja. den Dämpfer immer noch dran tun, weißt du? Du kannst nicht dran tun oder dran nehmen während dem Spiel, ja, spielt doch keine Ja, Rolle. weißt du, ich meine, darum. Die hat jetzt keinen Schalldämpfer, die ich jetzt habe. Das Aha, ist- kannst keinen dran tun. Nein, ich kannst keinen, also ich habe keinen dafür, so meine ich. Ah, das ist Einzelschuss, das kannst du auch noch, das ist hure geil. Ja, warte, ich muss, das ist nicht mit, ja, was meinst du, ohne Schalldämpfer zocken? Vielleicht das? Ja. Ja, geht schon, das ist Ja, halt Arme. nicht gefährlich. Hast du den Helikopter da schon genommen? Nein, ich sehe dich nicht. Ja, bin ich. Wir Oben müssen, ja, aber wir müssen zuerst noch den Missionspunkt holen. Hey. dich. Ah, die habe ich schon geholt. Ja, da ist noch Hol sie Zeug, da ist doch noch ein noch für Laptop dich. hier, weißt Ja, das habe ich schon. du? Cool, Waffenteile. Ja, das sind Waffenteile da. Ah, geht in die Leitung reinfliegen, ist super. Ich bin eingestiegen, hey. Gut, ja. Gehen wir gerade da B machen, ist das gut? Ja, ist gut, ja. Es passt mir schon nicht. Ich muss das heute wechseln. Ist schon besser. So. Da ist noch nichts vorhanden. Bist du noch da? Ja. Ah. Aber noch Unidad-Truppe etwas sehe ich so nicht. Ja. Der Unidad. Ah, gib mal auch ein bisschen Feuer da. Da müssen wir uns verrutschen da, komm. Sniper, Sniper da. Scheiß Tier sitzt in einem Sch Er sitzt in einem Auto dort hinten. Gang zum Auto, der Leutnant flüchtet. Ich kann nicht, er Scheiße. geht nicht mehr. Sniper. Oh, jetzt bin ich gestorben. Ja, gemeint, es längt, Sprache zu kommen, aber es war doch ein bisschen weiter gewesen, weil das es von vorne hat ausgesehen. Scheiße. Der scheiß Leutnant, den wollte ich holen. So keib. Der holt uns ab, wegen dem sind wir noch gekommen, überhaupt. Ja, eigentlich schon, ja. Die Information holt ab. Scheiße. Kann ich das Ja, da nicht überspringen, den Scheissdreck da? Geht das nicht? Die Info musst du nachher holen da. Ja, also, ja, ist ja gleich. Dann komme ich nicht näher. Wenn ich wieder lebe. In 22 Sekunden. 18, 17, 16, 15. Was machst du eigentlich? Ich schiesse da den Sniper über den Haufen. Ist gut. Also ich probiere es. Aber sie geben mir nicht alles im Moment. du. Ah, shit. Das ist ja unglaublich. Ah, ja, endlich. Ah, seh ich. Ich komme grad. So, jetzt, weißt du was? Ich will den Leuten noch vielleicht verwutschen, dass ich noch. Ich ist immer noch im Feld. Ja, ist klar. Seht mal da, Waffenkiste. Er ist noch nicht weit fort. Er ist noch nicht weit fort. Er fährt ein bisschen langsam, dünkt mir. Aber mit Säckeln bringen es dann gleich auch nicht her. Ja, nein, ich komme sicher wert. Komm hoch. Ich sehe ihn schon nicht, den Leutnant. Für einen Helikopter gefunden da hier, den können wir ihn noch einholen wieder. Ja, ein Auto. Komm da in den Helikopter rein. Nimm da den Heli, nimm das Auto. Ja, das ist gut. Und los geht's. Und zwar das von der Unidad. Oder was Was auch ist denn immer. der Hurenpflock da dran? Warte, ich komme noch schnell wegen der Info. Dann komme ich noch mal heute hoch. Gang du offen. Ja, du siehst ihn nicht, hä? Nein. Ja, jetzt ist er eben fort, jetzt sehe ich ihn eben auch nicht mehr. Aber er hat da noch schnell ein Auto genommen, Horti. Also gehen wir da hoch. Da unten ist schon so ein Punkt, sehe ich. Warte, ich muss noch zu B die Information holen. Ja, also, warte. Ich komme dich abholen dort. Achtung, es Kommt noch kommt Patrouille. Ah, die habe ich im Griff, warte. Die Soulkeiben fetzen nicht weg. Wenn sie raufkommen. Und zwar mit einer Mine. Sag mir nicht, ich soll holen, hä? Beim Helikopter Ja, da. ist gut. Jo, ich leg hier drüben eine Mine. Ya sacamos la pinche guarida de esos güeyes y no hay nada ahí. Vamos a seguir buscando y dar con su pinche rastro. Je länger sie dort drüben suchen, desto besser für uns. Achtung, das Auto mit 3 oder 4 drin. Ah, so geil. Sehr geil. Die zwei, die vier habe ich genommen, die gibt's nicht mehr. Die sind inexistent. Etwas schießt auf mich. Ja. Ich sollte gleich noch auf B da. Oh, das war so ein Helikopter von vorher. So, da schießen sie auf mich. Warte, schauen. Nein, du Grusiger! Kill den Gott! Ja, ich kann grad nicht so. Aha, mal der hinter dem Zelt. Ich Das kann ist nicht auf ihn schießen im Helikopter. Hä? Muss ich aussteigen, schnell, warte. Ja, komm, land hurti, komm, ich kann wiederbeleben. Es ist noch 44 Sekunden, das ist blöd. So. Jetzt habe ich dann wirklich nicht, dann nicht übersehen. Ich musste müssen nachladen, so wie ging, oder? Es ging das Gleiche. Und dann hat es Ja, wir landen schnell, warte. Oh, da kommen noch mehr. Komm, wir räumen das Gebiet zuerst, bevor wir etwas. Da kommt nämlich der Leutnant wieder zurück. Der mit dem Ausrufezeichen. Ja. Ist wieder da, aber ich weiß nicht, wo. Fräset da irgendwo am Zeug rum. Karren oder so, keine Ahnung. Ja, du schaffst es. 9, 8, 7, 6, 5, schnell, 4, 3, 2, lang nicht mehr. Schon gut, ich komme. Das war knapp. Oh, cool. Was? Wow. Voll ins Kampfgebiet eingestiegen da. Nein, gar nicht. Hey. Ja, sind alle geräumt, ist kein Problem. Ja, super, ich werde von anderen beschossen. Was, wo bist du? So. Doch, Saucheib. Wo muss ich noch zu dem B hoch wählen, da mal? Wer sehe ich? Ah, da ist noch einer. Was noch wissen. Schiessest du auf den? Ich schiesse auf mich. Auf den? Ja. Ja, da gang noch, wir schauen dann. Merci. Raus aus dem Auto, sofort. Machen Sie es nicht schwerer als nötig. Nein! Nein! Jetzt bin ich aus dem fahrenden Auto raus und wollte schiessen. So blöd. Ja. Ich bin mehr, weißt, in dem Auto, wo ich bin drin gehockt, natürlich. Aha. Also ich bin gefahren, dann plötzlich habe ich geschossen. Super. So, ah, also jetzt... Gut, da sind wir wieder. Super. Ganz gut. So, jetzt gehen wir mal das Zeug da noch. Den nehmen wir näher, hä? Ja. Den Oder nehmen der wir näher. Helikopter, den ich aber angemacht habe, haben wir auch. LKW. Oder der Helikopter. Oder der Damper. Ah, jetzt holt der Radlader. Ist geil. Ich komme. Achtung, sorry, Entschuldigung. Ja klar, du kannst mit dem Radlader das Ding nicht fortschaufeln. Geht's noch? Sorry, Was? Entschuldigung, wenn nicht mehr mit dem Ding fährt. Excuse, sorry. Entschuldigung. Pardon. Ja, so komm. Das ist so schade, dass man da nicht so viel kaputt machen kann. Ja, es wäre noch cool, wenn es noch ein bisschen mehr. Jetzt hier zum Beispiel die Hütte. Ah. Ich komme. Ja, was wird passieren? Mir haltet ein Wasserreservoir haltet mich auf. Genau, ja, ich komme nicht durch. Warum auch? Ah, okay. Ja, aha. Oh. Ja, ich sehe, das bringt da nichts. Warte, jetzt lasse ich Ja, den Keil. du Schuss. Jetzt wollte aber den Keil das Loch ablassen. Warte. Schaffe ich das? Probiert. Ja, super. Du Nein! hast verdammt geil gemacht. Mit dem Schatten und mit dem Licht da hier, es sieht Hammer aus. Yeah, guck! Und tschüss! Aha. Ja. Ja, klar, okay. Jetzt nicht das. Kommst du mich mal holen, dann kann ich endlich das B holen, da, den Scheissdreck. Hier muss ich auf diesem Plateau landen, schnell. Das B schon lange holen. Hallo, da bin ich. Komm, winken, komm, winken. Ich leg ne Mine. Say what? Nein, du lässt Ja, keine okay, Mine ah, hier. Oh, wie sollt ihr Ich das? habe aber eine gelegt. Aber, ja, aber landet er nicht gerade auf der Mine, gell? Sonst. Ja, aber es wäre noch schön, ne? Warte schnell, warte, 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 warte. So. Ja, das ist nicht schlau gewesen, im Fall. Hast du es gemacht? Ich wollte die Mine wollen entschärfen. Ich habe gesagt, was? Oh, hör auf! Jetzt sind wir den ganzen Weg immer raufgeschaltet. Oh Mensch. Sorry. Ich habe gesagt, warte, land nicht da, weil es zu gefährlich ist, wenn mir das schon mal ist passiert. Oh, Scheiße. Nein, kann man nicht hochklettern. Kannst du hochklettern? Hier. Ja, probier. Ja, probieren. Ja, probier. Ich gehe auch nicht durchkehren. Ja, ist gut. Sorry. Das ist schon gut. Oh, Scheiße. Mal, hier könntest du locker ruhen, komm. Ja, das geht auch nicht durch, okay. Nein, nicht schlecht. Wir haben noch aufgeräumt, da ist noch einer gesehen, der noch daran glauben. Ist das Einzige? Ah, jetzt hat es Dieses Dokument gefüttert, erwähnt super. einen Ganz gut. Unidad-Hauptmann, der Gefangene von Judy und Polito verhören lässt. Der weiß, wo unsere Turteltäubchen stecken. Aber er sitzt im Unidad-Stützpunkt. Ah, da ist noch eine Waffenteile. Ui. Das tut mir wirklich leid, das wollte ich wirklich nicht wollen. Das wollte ich. Aber es passt mal wieder. Oh! Leichtes Maschinengewehr. Ist der auch mal geschossen? Das bin ich. Ja, eben, schiess doch nicht auf den scheiß Helikopter. Den Der hätte ist man noch können brauchen, der Nein, wäre noch der war gegangen. kaputt gewesen. Mal, er ist gegangen, ich bin ja eingestiegen. Jetzt geht er nicht mehr. Kann ich gleich losfliegen? Der rangelt doch. I'm sorry. Wo ist jetzt der Karren, den wir hier hatten vorhin? Ist der Jetzt haben wir ja langsam nicht mehr. weg? Mal, da ist noch genug her. Komm, einsteigen. Du fährst. Ich habe ein LMG. Nein! Was? Wieso? Warum? Was ist jetzt da passiert? Was ist jetzt da passiert? Wieso? Wieso brennt? Wieso? Was ist jetzt da Der hat passiert? sicher schon gebrannt, oder was? Nein, ich bin das Ah, ist er schon HG gelegt, oder? Nein, ich bin genau hier eingestiegen. Und hab gar nichts gemacht sonst. Sitzwechsel habe ich gedrückt. Dann ist er einfach explodiert. Sicher eine Handgranate oder so. Nein, ja, ich weiß, wo Handgranate. Ich habe wirklich keine Handgranate geworfen. Hallo? Gut, das wäre es gewesen für die Also Folge. jetzt. Übrigens, ja. Bis zum nächsten Mal, wenn wir es wieder mal versuchen, selber in die Luft zu sprengen oder so. Schön ähnlich Ja, oder vom mit dem Auto über Gamestübli. die Klippen einfahren. Das ist auch gut, da passiert allerdings nichts. So. Ich wünsche auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Zum Helikopter soll ich, hast du gesagt. Soll ich noch Frauen überfahren? Zum Glück ist es nicht GTA hier. Sorry, der Rambo irgendwie. Weißt du, was er gesagt hat? Die Ampullen mit dem Impfstoff sind sehr zerbrechlich und ich fahre da über eine halbe Hogerei dort. Oh nein, der sieht da raus, Achtung! Achtung, der sieht da raus. Den musst du verräumen. Warte, eh nicht. So, der sieht nicht mehr raus. Er sitzt im Auto dort hinten. Gang zum Auto, der Leutnant flüchtet. Ich kann nicht, ernst. Scheiße. Geht nicht mehr. Sniper! Oh, jetzt bin ich gestorben. Ja, gemeint, es längt nachher zu kumpen, aber es war doch ein bisschen weiter gewesen, weil das von vorne hat ausgesehen. Scheiße. Hallo, da bin ich. Komm, winken, komm, winken. Ich leg eine Mine. Say what? Nein, du lässt keine Ja, okay, Mine ah. hier. Oh, wie sollt ihr Ich das? habe aber eine gelegt. Aber, ja, aber landet er nicht gerade auf der Mine, gell? Sonst. Ja, aber es wäre noch schön, ne? Warte schnell, warte, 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 warte. So. Ja, das ist nicht schlau gewesen, im Fall. Hast du es gemacht? Ich hab Mine wollen entschärfen. Ich hab gesagt, was? Oh, hure ab.